Die Wal-Insel ist eine Insel, auf der sich hauptsächlich Fischer aufhalten, die längere Zeit fern von ihrer Heimat auf Fischfang gehen und deshalb auch nicht wirklich sesshaft sind. Du bist der erste Freund in meinem Alter, den ich jemals hatte, weißt du? Mir geht es doch genauso. Hell war der Mond und die Nacht voll Schatten, vier Uhr früh ich denke an damals. Schaff, Mann. Hell war der Mond und die Nacht voll Schatten, in jedem Traum seh ich dich vor mir. Dann lass uns doch auch in Zukunft zusammenbleiben. Hm? Lass uns gemeinsam an die verschiedensten Orte reisen und uns die unterschiedlichsten Dinge anschauen. Also echt? Du sagst wirklich die peinlichsten Dinge. Wenn du sagst, von dir aus sei es okay, werde ich dir vertrauen. Also lass uns zum eigentlichen Thema kommen. Ich will den König schlafen. Ist das etwa alles? Mein Blut? Irgendwie... Hört es sich so warm an, als läge ich ihn beharrt. Werde ich... Werde ich... Ihr sterben. Gone.